Hi Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Spooky Video hier auf meinem Kanal. Hinter mir ist eine Straße und diese Straße müssen wir überqueren, denn dort befindet sich die Location, um die es heute gehen wird. Und zwar um ein verlassenes Hotel. Wir haben vor, dort für euch, gemeinsam mit euch, eine PU zu machen. Mit wir meine ich mich und ich habe heute noch jemanden mitgebracht. Hallo. Mein Schwager. Heute ist er mal ein bisschen aktiv mit dabei. Ich denke mir, das sollte okay sein für euch und auch für mich. Dann muss ich nicht mal mit mir selber reden und deswegen, ich bin gerade von der Spätschicht gekommen und jetzt arbeite ich quasi Nachtschicht für euch nochmal hier, um dieses Video zu drehen. Und ich habe mir da einfach mal gedacht, da kann man ruhig mal ein bisschen ungesund eine Energy nehmen, damit man die Nacht auch irgendwie wach bleibt, denn ich bin echt K.O., aber ich habe Bock und ich hoffe, ihr habt auch Bock und deswegen würde ich mich freuen, wenn ihr an dieser Stelle dran bleibt. Ich werde jetzt gleich filmen, wie wir dort rüber gehen zu der Location. Allerdings nimmt es mir nicht übel, wenn wir da ein bisschen sneaky unterwegs sein werden, denn dieses Gebäude hat einen Nachbarn und wir möchten auf gar keinen Fall von dem entdeckt werden. Mit Taschenlampen ist das ja immer in der Dunkelheit so ein bisschen tricky und deswegen sind wir da ein bisschen vorsichtig. Aber wenn ich mich sicher fühlen sollte, dann werde ich auch reden und ich würde sagen, viel Spaß und gruselige Unterhaltung mit diesem Video. Let's go! Das war laut, Digga. So Leute, wir sneaken uns jetzt hier über die Straße. Im Hintergrund seht ihr schon den Vollmond leuchten. Und da unten ist irgendwo das Nachbargebäude. Ich muss jetzt mal gucken, wo ist denn das Ding überhaupt? Ach, hier weiter runter, ne? Ja, alles klar. Die Tür ist offen, das ist schon mal gut. Oh, hier fliegen auf jeden Fall schon die Fledermäuse. Guckt mal. So Leute, ich würde sagen, wir gucken jetzt mal, wie wir hier hochkommen. Ich glaube, hier geht es nach oben. Oder auch nicht, das ist verschlossen. Okay, dann gehen wir andersrum. Der ein oder andere von euch wird sicherlich Leon TV kennen, denn der war auch schon mal hier. Und dort ganz oben ist so ein Raum, der verschlossen war, der aktuell aber offen ist. Und Leon ist hier diese Leiter hochgeklettert, um zu schauen, was in diesem Raum ist oder ob man über das Fenster dort einsteigen konnte. Aber er ist erfolglos geblieben. Aber heute soll dieser Raum wohl offen sein und mal schauen. Ich würde auf jeden Fall da mal reingucken wollen und auf dem Dachboden soll man mittlerweile wohl auch gehen können. Auch das werden wir mal anschauen. Aber ich würde sagen, erstmal machen wir unsere PU. What the fuck? Das war creepy. So Leute, das Setup ist aufgebaut. Wir sind mittlerweile im ersten Stock angekommen. Und ich zeige euch jetzt einmal kurz das Setup und dann starten wir direkt mit der PU. Ich hoffe, das Setup wird euch einigermaßen schon alleine gruseln von der Optik her. Deswegen habe ich einen alten Bekannten mitgebracht. Happy der Clown ist mit dabei. Einmal die Alice Box, das K2, links in der Mitte und rechts ist jeweils ein Katzenspielball. Ganz neu die Pyramide. Das ist mein allererster Test mit diesem Gerät. Wir werden es heute zum allerersten Mal verwenden. Und hier hinten in der Fensterbank habe ich jeweils links und rechts auch nochmal Katzenspielbälle platziert. So von hinten sieht auch creepy aus, wenn er da so in seinem Stuhl sitzt. So Leute, ich hoffe, ihr seid bereit. Wir werden jetzt mit der Alice Box Session starten. Genießt die PU zusammen mit uns und viel Spaß. Zu Beginn dieser heutigen paranormalen Untersuchung dieses verlassenen Hotels möchte ich mich noch einmal ganz kurz vorstellen. Mein Name ist David und ich bin heute in absolutem Frieden hier, um mit euch Seelen, die hier vielleicht in diesem Hotel verweilen und geblieben sind, zu kommunizieren.
Ich würde mich freuen, wenn jemand von euch dazu heute bereit wäre, über all diese Geräte, die ich mitgebracht habe, mit mir Kontakt aufzunehmen. Ich würde mich, wie gesagt, wirklich sehr darüber freuen, wenn ihr einen der Bälle zum Blinken bringt oder auch gerne das Gerät mit dem grünen Lämpchen einmal zum Ausschlagen bringt. Ebenso dürft ihr aber auch dieses pyramidenförmige Gerät dort berühren. Dem könnt ihr euch von links und rechts nähern und somit signalisieren, dass ihr da seid oder dass ihr euch nähert. Oder ihr könnt aber auch damit ein Ja und Nein abliefern auf gestellte Fragen von mir. Ebenso könnt ihr über die Alice-Box kommunizieren. Das ist ein Sprachkommunikationsgerät, welches eine Wortdatenbank beinhaltet und ihr habt die Möglichkeit, über diese Datenbank euch Wörter aufzuschnappen und mir diese als Antwort zu liefern auf gestellte Fragen von mir. Wie gesagt, mein Name ist David und ich habe heute noch meinen Schwager hier mitgebracht und der wird sich jetzt auch noch mal kurz vorstellen. Sag den Seelen doch bitte einmal, wie dein Name ist. Hallo liebe Seelen, mein Name ist Andreas und ich komme auch ebenfalls in Frieden, würde auch gerne mit euch kommunizieren. Genau. Und wir würden uns freuen, wenn ihr das auch wollen würdet. Deswegen starte ich nun einmal die Geräte. Wir werden einmal die Pyramide anmachen. Ich muss mal gucken, welche Frequenz, welche Reichweite ich einstelle. So, die Pyramide ist nun eingependelt und bereit. Mal gucken, ob sie funktioniert. Genau, okay. Also, liebe Seelen, ihr könnt euch einmal von der rechten Seite diesem Gerät nähern und ein Ja mit der grünen Farbe abliefern. Ebenso könnt ihr euch von der linken Seite nähern und ein Rot für ein Nein abliefern. Dann könnt ihr noch über die Alice kommunizieren. Schalten wir die Alice einmal an. Fühlt euch, wie gesagt, auch jederzeit frei, einen dieser Bälle hier zu berühren. Gerne auch einen der Bälle, die dort hinten in der Fensterbank liegen. Okay, starten wir nun mit der ersten Frage. Ist denn irgendeine Seele heute hier in diesem Hotel bereit dazu, mit uns zu sprechen? Wenn ja, magst du uns dich vielleicht einmal vorstellen? In Schwierigkeiten. Die Richtung zeigt gerade nach links. Dort hinten befindet sich noch ein Raum. Bruder. Ist dein Bruder in Schwierigkeiten? Soll ich mal hier hinten in den Raum gehen, den du angezeigt hast? Was haben wir denn hier in diesem Raum? Eine Matratze, 2 Sessel und ein Spiegelschrank. Bist du in dem Raum, in dem ich gerade gewesen bin? Kannst du mir verraten, wo du gerade bist genau, dass ich dich vielleicht finde? An? Die Geräte sind an. Die haben wir für dich angeschaltet. Meinst du das vielleicht? Ja, dieses Zimmer sieht ja auch mal ultra spooky aus. Kontrast. Ja, diese Geräte liefern diverse Farbkontraste, denn es sind verschiedene bunte Lämpchen, die quasi ausgelöst werden können. Meinst du vielleicht diesen Kontrast? Wenn du die Energie dazu hast und dich traust, du brauchst keine Angst vor diesen Geräten haben, die tun dir nichts, dann darfst du gerne jederzeit auch diese Kontraste spielen lassen. Du kannst einmal diese pulsierend leuchtende Pyramide berühren von der linken oder rechten Seite. Irgendwas hat eben hier geknackt, oder? Ich habe es Kam hinter das uns gehört. hinter uns? Hinter uns aus dem Raum.
Ich weiß nicht, ob man das auf der Kamera gehört hat, aber auf jeden Fall habe ich es auch gehört. Foto, sagt die Alice gerade. Ich habe eben Fotos geschossen. Der hat auch auf den Clown gezeigt. Und tatsächlich habe ich gerade Fotos geschossen. Ich habe Thumbnail-Bilder gemacht von dem kleinen paranormalen Aufbau, den ich hier veranstaltet habe. Hast du uns beobachtet, wie wir diese Fotos geschossen haben? Vielleicht aus dem Raum dort hinten links. Lodern? Auch wieder aus dem Raum. Lodern klingt ja ein bisschen nach Feuer spielen. Möchte irgendjemand hier mit Feuer spielen? Besitz. Dominieren. Du darfst heute gerne diese Geräte dominieren, wenn du möchtest. Du kannst sie quasi wie dein Besitz behandeln. Bereit? Ja, ich bin bereit dafür. Bist du oder seid ihr denn bereit dafür? Nehmt euch ruhig alle Energiequellen, die ihr findet, das erlaube ich euch. Zieht euch sämtliche Energie von Batterien und Akkus. Das ist alles gar kein Problem, das dürft ihr gerne jederzeit tun, wenn euch das hilft, um mit uns hier heute in Kontakt zu treten. Ist irgendeine Seele hier bereit dazu, das Gerät mit dem grünen Lämpchen einmal zum Ausschlagen zu bringen? Also bis jetzt fühlt es sich noch sehr neutral an hier, muss ich sagen. Relativ ruhig noch. Ja. Magst du dich vielleicht einmal dem pyramidenähnlichen Gerät nähern? Gerne von links oder rechts? Grau. Was meinst du mit grau? Ich fühle mich jetzt gerade ein bisschen beobachtet, muss ich sagen. Aus diesem Raum hier. Bist du in diesem Raum hier? Eisen. Eisen ist grau. Ein graues Eisen. Kannst du hier irgendwo ein graues Eisen sehen? Ich auch nicht, ehrlich gesagt. Hier liegt ein Stock. Ist in diesem Raum hier ein graues Eisen? Ich fühle mich richtig beobachtet von dort hinten irgendwie. Es ist sehr ruhig hier, ne? Mhm. Auch die Geräte sind recht ruhig. Selbst die Alice. Jetzt hat meine Aufnahme gerade gestoppt. Ich gehe jetzt einfach mal in diesen Raum hier. Beitrag. Okay. Einmal Toilette. Boah, ist das creepy. Hier ist einfach so ein richtiger Bloody Mary Spiegel. Begrenzt kam jetzt von der Alice. Nehmen
Nehmen? Okay. Man sagt ja, dass Spiegel eine Art Portal sind. Mag sich vielleicht irgendeine Seele hinter mir in den Spiegel sichtbar machen? Mein Autofokus switcht auf jeden Fall zwischen mir und noch etwas. Als. Zeig dich doch einmal hinter mir in dem Spiegel. Insel. Ich versuche euch immer hier die Alice-Box-Ergebnisse durchzugeben, denn ich befinde mich gerade in einem der Räume, wie ihr sehen könnt. Kannst du mir irgendwas zu dem Spiegel hier sagen? Wer hat sich einst vor diesem Spiegel geschminkt? Eisenbahn. Hast du bei der Eisenbahn gearbeitet? Warst du vielleicht Lokomotivführer oder Schaffner? Was kam gerade? Lügen. Lügen. Habe ich gerade Lügen verbreitet? Hast du nichts mit der Eisenbahn zu tun? Ich habe irgendwie das Gefühl, dass wir in diesen Raum hier switchen sollten mit unserem Equipment. Denn irgendwie fühle ich hier mehr Präsenz tatsächlich. Deswegen würde ich sagen, wir bauen hier vorne einmal ab und werden in dem nächsten Raum gebraucht. So Leute, wir haben jetzt noch einmal die Position verändert und sind jetzt hier in diesem Raum, welches ein Hotelzimmer war. Denn ihr seht, hier steht noch ein Bettgestell. Dort hinten ist noch so ein Kleiderschrank. Wir beide werden uns jetzt hier auf diese 2 Sessel platzieren. So, ist denn irgendjemand hier in diesem Raum? Ich habe das Gefühl gehabt, dass hier irgendeine Präsenz vorhanden ist. David. Der Ball fängt an zu blinken. Definieren. Medizinisch. Ich hatte wieder einmal das richtige Gespür. Und jetzt knackt es hier auch noch. Danke, dass du diesen Ball berührt hast. Das ist sehr nett von dir und ich wusste, dass du hier bist. Denn ich kann dich spüren. Ich habe ein gutes Gespür dafür, wenn irgendeine Präsenz da ist und ich fühlte mich irgendwie hier zu dir verbunden und angezogen. Du hast nun gerade einmal einen dieser Bälle zum Leuchten gebracht. Magst du vielleicht noch einmal diesen Ball berühren? Du kannst aber auch gerne jederzeit einen der anderen Bälle berühren. Gefahr. Gefahr. Befinden wir uns hier in Gefahr? Mitte. Mitte. Okay. Auf jeden Fall übel krass, dass dieser Ball einfach angefangen hat zu blinken schon. Und ich habe auch das Gefühl, dass hier irgendetwas ist. Man fühlt sich hier schon, als wenn man hier nicht allein ist. Also ich bin ja auch nicht allein. Ich habe ja meinen Schwager mit dabei, das habt ihr ja gesehen, aber irgendwie ist es hier ein bisschen anders. Jetzt kam gerade müde. Das passt ja zu dem Bett hier. Bist du müde und hast es dir auf diesem Bett bequem gemacht?
Du kannst ja ruhig auch mal eine Frage stellen. Kannst du das EMF mal zum Ausschlagen bringen? Das Gerät mit dem grünen Lämpchen. Du brauchst... Versucht. Oh, der andere Ball fängt an zu blinken. Du hast versucht, das EMF zum Ausschlagen zu bringen? Stattdessen hast du einen Ball zum Blinken gebracht. Danke dafür. Mein Ist das dein Ball? Mein Bauch? Ist das hier dein Hotelzimmer? Hast du hier genächtigt? Oder warst du hier zu Hause oder bist du aktuell hier zu Hause? Was richtig krass ist, hier drinnen ist es einfach ultra warm, obwohl hier teilweise in dem Gebäude die Fenster offen stehen. Erlauben. Ich erlaube dir, alle diese Geräte, die dort aufgebaut sind, zu berühren. Berühr doch mal eines dieser Geräte. Du hast jetzt schon zweimal die Bälle zum Leuchten gebracht. Oder waren es dreimal? Ich weiß es jetzt gar nicht genau. Auf jeden Fall hast du dies schon getan, und zwar sogar 2 verschiedene Bälle. Und ich würde jetzt einfach mal das K2 hier wegnehmen. Das ist das Gerät mit dem grünen Lämpchen hier. Und ich würde mich jetzt einmal hier in dem Raum damit bewegen. Bad. Soll ich in das Bad und Foto? Möchtest du, dass ich zum Badezimmer komme? Ich komme jetzt einmal zum Badezimmer. Ich stehe jetzt vom Badezimmer. Magst du einmal das Lämpchen in meiner Hand zum Ausschlagen bringen? Okay. Ist da auch ein Spiegel im Bad? Ich glaube nicht, also kein heiler Spiegel zumindest. Ob die meinten, dass du das Foto machen sollst im Bad. Möchtest du, dass ich ein Foto im Bad mache? Ich habe das K2 mal hier auf dem Bett platziert. Vielleicht magst du es irgendwann einmal berühren, wenn dir danach ist. Fühl dich nicht unter Druck gesetzt, sondern mach es dann, wenn du meinst, dass du bereit dazu bist. in der Nähe von In der Nähe von Richtungsanzeige. Bist du in der Nähe von mir? Magst du einmal grün für Ja oder rot für Nein für mich auslösen? Ich stelle die Frage nun noch einmal. Bist du hier anwesend? Also im Bad ist ein Spiegel, ne? Okay. Also ein Spiegelkasten halt und Hängerschrank. Fühl dich jederzeit frei, auch das Gerät dort mit der grünen Lampe einmal zu berühren. Du sagtest vorhin Bad und anschließend Foto. Möchtest du, dass wir ins Bad gehen und vor dem Spiegelschrank ein Foto machen, so dass wir dich eventuell sehen könnten? Veränderung. Wenn du Energie benötigst, fühl dich frei, jederzeit diese Energie von meinen elektronischen Geräten und Batterien zu ziehen. Ich erlaube dir, sämtliche Energie zu nutzen, die du hier von uns zur Verfügung gestellt bekommen kannst. Bündel deine Energie und dann zeig uns, dass du hier bist. Bist du ertrunken? positiv. Positiv.
Das heißt, du bestätigst mir, dass du ertrunken bist. Das tut mir wirklich leid, wenn das dein Todesurteil war, denn Ertrinken ist, glaube ich, einer der schlimmsten Tode, die man sich vorstellen kann. Gleich schlimm ist maximal noch der Tod durch Feuer. Mein Beileid an dieser Stelle und du hast mein größtes Mitgefühl dafür, wenn du ertrunken bist. Und dementsprechend kann ich verstehen, wenn du Angst vor Wasser hast. Du sagtest vorhin einmal Bad. Bist du vielleicht im Bad ertrunken? In einer Badewanne? Ich habe keine Ahnung, was mit meiner Kamera los ist, aber irgendwie stoppt andauernd die Aufnahme, als wenn jemand auf meinen Aufnahme-Start- und Stopp-Knopf drücken würde, denn eigentlich filmt meine Kamera durch, bis ich Stopp drücke, und es ist jetzt schon 4-mal passiert, dass Stopp gedrückt wurde, aber nicht von mir. Ich weiß nicht, ob das paranormal ist, ich möchte es jetzt auch nicht als paranormal darstellen, aber ich wollte es einfach mal an dieser Stelle angemerkt haben. Hilf ihnen. Du möchtest, dass ich ihnen helfe. Soll ich den hier vorhandenen Seelen helfen, ihren Weg ins Licht zu finden? Was, der Spiegel wackelt? Der Spiegel wackelt. Ehrlich jetzt? Der hat eben gewackelt. Mein Schwager sagte gerade, der Spiegel wackelt. Ich habe das jetzt nicht feststellen können, aber wenn ihr das im Video gesehen habt, Jetzt wieder. bist du dir sicher, dass das nicht von dem pulsierenden Licht kommt? Elektrisch. Möchtest du oder ihr, dass ich euch den Weg ins Licht zeige? Wollt ihr, dass ich euch befreie von diesem Ort? Möchtet ihr, dass ich euch dabei helfe, diesen Ort zu verlassen? Verlassen. Okay, das war eindeutig. Okay. Ihr möchtet also, dass ich euch helfe, diesen Ort zu verlassen. Dann würde ich das gerne tun an dieser Stelle. Seht diesen Spiegel hier mal als eine Art Portal, eine Tür ins Himmelreich. Stellt euch vor, wie ihr in diesen Spiegel hineinschreitet und auf dieses Licht zugeht. Dieses weiße Licht, welches eine Art Wärme ausstrahlt, eine beruhigende Atmosphäre. Sklave. Sklave. Genau, fühlt euch als Sklave dieses Lichtes. Fühlt euch angezogen von diesem Licht wie ein Nachtschwärmer, der sich nach dem Licht zieht, der sich angezogen fühlt von dieser Wärme, dieser Barmherzigkeit. Lauft auf dieses Licht zu. Lasst euch fallen. Lasst euch fallen in dieses Licht. Fühlt euch schwerelos und frei, glücklich, zufrieden. Fühlt euch angekommen. Fühlt euch zugehörig. Schwebt über dieses Licht und tretet ein in eine Welt voller Frieden, voller Ruhe. Tür. Genau, eine Tür. Dieser Spiegel kann auch eine Tür für euch sein. Eine Tür in das Himmelsreich. Findet euren Weg. Ihr müsst es nur wollen. Ich bin bereit dazu, euch zu helfen. Anbieter. Genau, ich biete euch meine Hilfe quasi an. Somit bin ich der Anbieter. Und wenn ihr meine Hilfe dankend annehmen tut, dann würde ich mich freuen, wenn ihr als Gegenleistung
mir eines meiner Geräte zum Leuchten bringt. Ich kann euch auch bewachen. Ich werde euch bewachen auf den Weg ins Licht. Blickt nicht zurück und habt keine Angst auf das, was um euch rum passiert in dieser Zeit. Es ist eine lange Reise, die sich aber lohnen wird für euch. Dieser Spiegel soll euch den Weg zum Glück zeigen. Den Weg in euren ewigen Frieden. Ich trete nun zurück und lasse euch gehen. Angekommen. Ihr seid angekommen. Das ist schön. Das erfreut mich sehr, dass ich euch helfen konnte. Und wenn noch irgendjemand hier ist, der auch meine Hilfe braucht, um diesen Weg zu gehen, hab keine Angst davor, mich zu fragen und um meine Hilfe zu beten. Ich bin bereit dazu. Ist noch irgendjemand hier, der meine Hilfe benötigt? Ich werde nun einmal die Pyramide nehmen und einmal woanders platzieren. Versuch. Versuchst du mir einen Vorschlag zu machen? Ich werde jetzt mal die Reichweite erhöhen. Und zwar auf volle Reichweite. Kilometer. Okay. So, du kannst dich gerne diesem Gerät hier mit dem pulsierenden Licht einmal nähern. Entweder von der Seite oder von der Seite. Fühl dich frei, dies jederzeit zu tun. Ich habe schon so ein bisschen das Gefühl, als wenn ich der Seele gut helfen konnte und sie scheinbar ihren Weg gefunden hat. Ihren Weg zum Frieden in den Himmel. Denn es fühlt sich jetzt gerade etwas anders an hier, finde ich. Wie ist dein Empfinden? Ja, ist auf jeden Fall ruhiger geworden, ne? Denke ich auch. Ich werde jetzt an dieser Stelle die Alice einmal abschalten und die Kommunikation vorerst damit unterbinden. Allerdings werde ich jetzt die Spirit Box auspacken und dann werden wir eine Spirit Box Session machen. Ist irgendeine Seele noch hier in diesem Raum? Oder die Seele, die ich gerade ins Licht geschickt habe? Magst du mir vielleicht noch irgendwelche Worte mit auf den Weg geben? Ist noch irgendjemand hier in diesem Raum? Das klang wie wir zwei. Seid ihr zu zweit hier gewesen? Oder meinst du ihr zwei, mein Schwager und mich? Das klang wie ein Ja. Ist das okay für dich, dass wir beide hier sind?
Magst du dieses Gerät mit dem pulsierenden Licht einmal berühren? Hast du das gerade gehört? Was denn? Hast du das nicht gehört? Nee, was denn? Ich habe gerade das Geräusch gehört, als wenn hier einer eine Tür zugeschlagen hat. Das habe ich wahrscheinlich mitgekriegt wegen dem Rauschen. Oder? Gut, ich stehe auch näher am Flur hier. Hast du eben eine Tür hier zugeschlagen? Magst du einmal das Ganze bestätigen via Klopfgeräusch? Haltet mich für verrückt, Leute, aber ich schwöre, ich habe gerade trotz Spiritbox gehört, wie eine Tür in diesem Hotel zugeschlagen ist, aber etwas von weiter weg. Es klang, als wäre es auf einer anderen Etage. Wir sind hier im ersten Obergeschoss quasi und ich glaube, es geht noch 2 Etagen nach oben oder 3 sogar, ich weiß es gar nicht, aber ihr werdet es gleich noch sehen, denn ich habe versprochen, euch noch den Dachboden zu zeigen. Okay, das soll reichen mit der Spiritbox. Ich hatte das Gefühl, jemanden dabei geholfen zu haben, einer Seele, wie sie ihren Weg ins Licht findet. Und seitdem habe ich das Gefühl, dass sich hier die Energie verändert hat, positiv, und dass es hier auch ziemlich ruhig geworden ist. Auf der Spiritbox ist jetzt auch nicht wirklich viel rausgekommen. Ich meine, letztendlich werden wir das in der Auswertung sehen und ihr im Video werdet es dann jetzt schon gesehen haben, ob da was Sinnvolles bei rauskam oder nicht. Ich konnte jetzt nur 2, 3 Sachen auf die Schnelle heraushören, die scheinbar Antworten gewesen sein können. Leute, diese Tür macht mich fertig. So, ich wollte euch jetzt ja nochmal den Dachboden zeigen und diesen einen Raum, der sonst immer zu war. Ich hoffe, wir kommen da heile hoch. Lass mal einzeln die Treppen hochgehen, ja? Die hört sich auf jeden Fall nicht mehr so stabil an. Hier schon das ganze Zeug runtergekommen ist. Okay, die Treppe fühlt sich stabiler an. Teddybär! Hier kommt auf jeden Fall schon die Verkleidung runter. Aber noch höher geht's hier ja auch nicht. Dann muss das ja hier rein sein, ne? Ja. Ist das der Raum? Das ist der Raum, glaube ich, der verschlossen war. Weil, guck mal, dort wurde aufgebrochen. Was war denn das? Eine Tür. Ach, das ist die Tür von unten, ne? Die ist jetzt zugefallen. Ich weiß gar nicht, war ich hier schon mal? Aber es muss der Raum gewesen sein, der neu ist. Warte mal, bleib du mal da stehen. Nee, das ist nicht der Raum, glaube ich. Aber noch höher geht's hier nicht. Hier ist auch noch so ein Raum, aber da ist auch nichts. Der Fußboden ist hier jetzt auch nicht mehr so der geilste, dass ich jetzt Bock habe, hier jeden Raum abzuchecken. Denn ich glaube, sterben wollten wir nicht und du auch nicht, oder? Nee, nicht wirklich. Nicht heute, ne? Nee. Ich könnte mir nur vorstellen, dass das der war, weil ich bin der Meinung, dass Leon und so, die standen vor einer Tür mit einem Schlüssel. Das war die Tür. Weil die sind die Treppe hoch und dann gleich links. Der hier. Aber, meinst du? Nein, das ist der nicht. Der sah viel besser aus auf dem Foto, wo ich gesehen habe, und viel größer auch. Ah, das müsste der gewesen sein. Da ist doch dieses Gitter vor. Das kann sein, dass das der war, ja. Ich glaube, das war der Raum, wo Leon draußen diese Feuerleiter hochgeklettert ist.
Ja, hier ist die Feuerleiter. Seht ihr das, Leute? Das ist der Raum. Dieser Raum war immer verschlossen. Aber ihr seht, hier ist nichts Besonderes drin. Außer eine alte Zeitung. Und eine Tageskarte. Dass es hier damals zu essen gab. Eine Tageskarte. Aber mal kurz gucken. Osterlammbraten. Lecker. So Leute, wir sind wieder draußen an der frischen Luft. Es ist schon ziemlich frisch geworden. Der Herbst steht vor der Tür. Ich würde an dieser Stelle auch das Video abmoderieren und wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt dem Video wie immer einen Daumen nach oben, schreibt ein nettes Kommentar dazu, da würde ich mich sehr drüber freuen und auch, dass mein Schwager mitgemacht hat, lasst alleine für ihn mal einen Daumen nach oben da und wenn ihr meinen Kanal noch nicht abonniert habt, dann würde ich mich freuen, wenn ihr das dringend nachholt, denn verpasst ja auch in Zukunft keines meiner gruseligen Ghost Adventure mehr. Mitten in der Nacht, hin und wieder auch am Tag, bevorzugt aber in der Nacht, ihr kennt mich. Okay Leute, bis zu meinem nächsten Video auf Dark Tourism. Ciao, ciao. Dark tourism, haunted dolls, EVP, spirit box, cats and Bella, brown pod.